Die kleine Henne sagte zum kleinen Hahn Tuck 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 tuck. Steh auf. Heute ist ein schöner Tag. Wir wollen auf den Markt gehen und uns Nüsse kaufen Bevor sie schon wieder teurer werden. Tuck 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 Ist gut, sagte der kleine Hahn Setzte seinen englischen Hut auf, zog seine Stiefel an und die kleine Henne zog ihr schönes Kleid an Dann gingen sie los. Die Straßenbahn hatte schon wieder Verspätung Steigen sie bitte hinten ein. Vorne nur noch Rockenkarten. Gehen sie in die Mitte durch. Lassen sie doch die anderen Herrschaften auch hinein Rief der Schaffner. Und Hunde mitbringen war verboten Rauchen war verboten. In den Wagen spucken war verboten. Alles war verboten Wenn ein Tag schon so anfängt, sagte der kleine Hahn Habe ich gleich schlechte Laune Und er drängte sich zwischen die Leute Musste stehen Die kleine Henne stand sogar nur auf einem Bein Aber der kleine Hahn fing an unauffällig und raffiniert eine alte Ente mit seinem Schwanz unter dem Flügel zu kitzeln Bis sie es nicht mehr aushalten konnte vor Lachen und bei der Haltestelle Fasanengarten ausstieg Der Schaffner rief Wer ist noch zugestiegen? Bitte die Fahrkarten Der kleine Hahn aber und die kleine Henne guckten zum Fenster hinaus als hätten sie nichts gehört Und der Schaffner vergaß zu kassieren So ein Plumpengesindel Auf dem Markt kauften sie sich zwei Tüten Eine mit Hasel und eine mit Strohnüssen Und während sich die kleine Henne mit der Markthau zankte Klaute der kleine Hahn einen Hut voll Walnüsse So ein Plumpengesindel Klaute der kleine Henne Die Sonne schien schön und die Luft war gut Die beiden setzten sich unter den Vogelbrunnen Aßen ihre Nüsse und spuckten die Schalen auf die Erde So ein Plumpengesindel Der Tag verging ihnen, ehe sie es sich versahen Und weil dort ein alter Mann saß, der eine Flasche Bier hatte Blieben sie bis zum Abend Bis zum Abend Du weißt was, Tuck, Tuck, Tuck Tuck, trag mich ein Stückchen du bist doch mein Mann Dumm werde ich sein, sagte der kleine Hahn Ich dich tragen. Trag du mich doch. Ich bin der Vater und der Herr im Stall Und wie sie sich so herumzackten, hin und her schwanken kam eine alte Ente die auf dem Markt Abfall gemüse gesammelt hatte Und sagte, weil sie nicht allein das Taxi zahlen wollte Streitet euch nicht herum, ihr Dummkopf Lasst uns lieber etwas Geld zusammenlegen und eine Taxi nehmen Die kostet nicht mehr als 3,30 Ich wohne am Schittberg 11 Wo wohnt denn ihr? Die beiden wohnten am Lattenzaun 432 Also in derselben Gegend, nur eine Straße mehr nach links Just als die drei in die Taxe steigen wollten, kam von der anderen Seite ein Liebespaar Eine Stopfnadel und eine Stecknadel und wollten in dieselbe Taxe Jeder versuchte den anderen vom Trittbrett zu stoßen Als die kleine Henne der Stopfnadel in den Hintern treten wollte, trat sie daneben, weil die Stopfnadel so mager war Und an der Stecknadel stach sich die kleine Henne Da sagte sie Wir wollen anständig sein und die beiden mitnehmen, meine ich Dafür kostet das auch für jeden weniger Weil sie etwas mehr bezahlen müssen Dafür dürfen sie ja schließlich mit uns fahren, nicht wahr? Tuck, tuck, tuck In der Taxe setzten sich die kleine Henne und der kleine Hahn so breitbeinig hin, als wären sie grafen oder wollten hier Eier ausbrüten So dass die arme alte Ente und die arme Stecknadel und auch die arme Stopfnadel beinahe erstickt wären So ein Lumpengesindel Als sie ein Stück gefahren und am Lattenzaun Nummer 374 schon vorbei waren Dann packte der kleine Hahn schnell die Stopfnadel und steckte sie von hinten in die Sitzlehne des Chauffeurs Die kleine Henne griff sich die Stecknadel und heftete damit den Taxifahrer mit seiner Jacke an den Sitz So ein Lumpengesindel Beim Lattenzaun 452 sagte der kleine Hahn Schnell! Schnell! Halten Sie an! Eine Frau muss kotzen! Und der Taxifahrer, der wohl um seine Fußmatten fürchtete, hielt sofort an Die kleine Henne flatterte aus dem Taxi, der kleine Hahn sofort hinterher und sie flogen über den Lattenzaun und verschwanden im Dunkeln Der Taxifahrer sprang auf. Da zerriss er sich die Jacke, denn er war mit der Stecknadel festgesteckt Er rannte hinter ihnen her, lief noch 20 Meter am Zaun entlang, kam aber nicht hinüber und erwischte sie nicht In seiner Wut sprang er wieder zurück in sein Auto und starr sich an der Stopfnadel in den Hintern Da wollte er wenigstens die Ente greifen und vielleicht am Sonntag braten Mit Kartoffelklößen und Blaukraut. Das Wasser lief ihm schon im Mund zusammen, dachte er bloß daran Da war die Ente auch weg. Auch abgehauen Lumpengesindel! Verfluchtes! Schimpfte der Taxifahrer und er schwor sich, nie wieder Leute zu befördern, die sich schon beim Einsteigen schlecht benehmen Und wenn sie zehn Paar lackierte Stiefel mit Sporen aus Gold an hätten und hundert englische Hüte auf dem Kopf Der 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 Untertitelung des ZDF, 2020